Das schaut schon wieder aus wie Not gegen Elend. Es ist auch Not gegen Elend. Du machst mir das nicht. Das ist echt so. Ja, wahrscheinlich. Übertreib doch, Alter. Nein! Ja, übertreib halt, Junge. Bam! Orange. Orange. Jetzt geht's ab. Orange. Nein! Nein! Mayday! Komm, hau in dich selber rein, Alter. Geklärt. Wieso geht das nicht? Ich druck 20 Mal auf. Hello, darkness, my old friend. Alter, wie oft soll ich denn? Hilfe, Hilfe! Wie der Ball noch hinfliegt. Leck, hat das geil ausgeschaut. Was? Weißt du, wie der Spielmodus heißt? So geht das, Alter. Schau mal das an. Bam! Scheiße. War ein bisschen zu stark, der Ball. Kannst du den weicher machen? Nein. Du gehst mir auf den Sack, Junge. Alter! Ja. Wieso setzt man halt dann ein, Mensch? Jo, stark soll ich nicht aufdrücken. Da fahr ich ja kreuz und quer. Wow. LOL! LOL! Nimmer! Wenn das ein Tor wird. Boah, Alter! Was ist das denn jetzt? Das nennt man Ballführung. Oh, ich hätt mich hinziehen können, aber das geht ja wieder nicht gescheit. Uah! Der Spielmodus heißt übrigens Eskalation, gell? Ja, ich merk schon. Ich hab mich grad hingezogen, obwohl ich im Eck drin war. Das war souverän. Alter. Gleich ein souveränes Tor von mir. Oder auch nicht. Oder auch nicht, was ich rumrutscht. Wieso geht das nicht, Alter? Wie oft soll ich jetzt den Scheißding noch drücken? Was macht denn der? Was ist denn das für ein Tornado? Hui. Dankeschön. Das ist so bescheuert, Alter. Ich schwör, Mann. Ich schwör, Digga. Das ist so ein bescheuertes Ding, ey. Ich schwör, Digga, ich schwör. Nein! Oh, bist du Schatz, Digga. Den hau ich da weg, den hau ich da eigentlich weg kann, aber. Oh, jetzt kommt er zu mir. Oh, oh, war der schön. Das nennt man eine Glanzparade. Oh, Hilfe, was geht ab, Digga? Was geht ab? Ich mach da alles kaputt. Ich komm trotzdem zum Ball. Daneben gebracht. Dei Lache, die erinnert mich irgendwie an so einen Kobold. Ach, Dankeschön. Alter. Boom. Freeze! Freeze! Oh, alter Finne! Alter, was geht ab? Ah, das ist die Faust Gottes. Ernsthaft? Geklärt! Geklärt. Was? Lol, alles klar, das hat so gemacht. Ach Gott, ich kann nicht mehr. Nein! Das schaut schon wieder aus wie Not gegen Elend. Es ist auch Not gegen Elend. Du machst mir das nicht. Das ist echt so. Ja, wahrscheinlich! Übertreib doch, Alter. Nein! Ja, übertreib halt, Junge. Bam! Scheiße, das war keine gute Idee. Bam! Oh, da war schon vorbei. Schade, schade. Alter, nur noch 1 Minute und es. Oh, der war, glaub ich, sonst reingegangen. Der wär locker reingegangen. Glaub ich, ernsthaft. Ah! Voll rein, voll rein sprinten, anders geht's nicht. Schau mal, was ich hab. Nein! Ja, scheiße, Alter. Genau. Da muss so ein Assi-Tor herhalten, was? Weil keiner Tor im Rückwärts, was? Was? So macht man das. Das musst du aufzeichnen, die Runde, Alter. Ich feiere übelst hart. Thunder Eagle ist im Anmarsch. Thunder Eagle. So siehst du auch aus. Nein! Wo will er jetzt hin? Wo will er hin? Wo will er hin? Ich? Ja. Ui. Wieso? Bleib da. Komm her, komm her. Oh, da klärt er ihn, da klärt er ihn. Kimm bitte Stachel, warum haben wir eigentlich so wenig Stachel? Selten Stachel gehabt. Du bleibst da. Du sollst da bleiben. Komm mit. Nein! Was? Ich hab den berührt, Alter. Was ist das für ein Dreck? Ja, schau dir das an. Schau mal. Hey, das Spiel ist echt unlogisch. Wenn man die eigentlich berührt, dann fliegt der Ball weg. Die Stacheln sind zu OP, Alter. Die sind einfach zu OP, Mann. Oh, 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 jetzt klär ich noch. Ich klär noch, ich klär noch. Jetzt hätt ich Stacheln. Nein! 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 Der wird durchgehen. 100 Pro. Voll unfair, Alter. Jetzt hätt ich gewonnen, weißt? Wo musstest du denn hin, Mann? Ach, wie geil. Oh, der war wichtig. Freeze! Nein! Ich freeze und komm selber nicht zurecht. Schade, also. So nicht, Alter. Geh rein! Nö, der Ball war nicht. Jetzt hätt ich die fast mit dem Ball ins Tor geschossen. Ach, das ist so geil, Mann. Hilfe! Hilfe! La, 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 la! Da ist das Siegtor. Ach komm, Alter, ja, mit dem Scheiß, Alter. Mit dem Scheiß, Alter, das war souverän, schau. Ja, vom Pfosten hin. Ja, ist doch wahr, schau mal, wo du umeinander gurkst. So sieht's aus, ich will nur spielen, ich will nur spielen, aber nicht auf der Map. Wo du umeinander gurkst, das ist doch nicht normal. Das war eindeutig nur Anfängerglück bei dem Spiel, eindeutig. Anfängerglück. Ja, hallo? Das hat man doch gesehen. Bam, da hab ich dich voll abgezockt. Ich bin auch ready. Ready for the fight. Heimbonus, Heimbonus, ich sag's dir doch.